Genau. Ich habe ein Oberecht. Wachen? Ja? Ja? Ja, aber da kann er nicht mehr so sein. Ja, ja, ja. Ich habe schon ein Schmerz. Ja, ja. Ich habe schon. Ich habe schon immer einen Hasen. Der hat immer wieder mal ein Kindes lang, ja? Ja. Ja. Ich habe alle Kinder.